So, dan mot ik kaki nume nai pegeln dor. So en Schiet. Also, Char wahrscheinlich extrem bleed. Awwer wo is jetzt des gewen? Mol do. Ui. Von Entfernung. Jo. Moin, Monstermind. Oh, ich heer nix. Warum heer ich nix? Wart emol. Ach, hat's wieder die Einstellungen zerlegt. Is dann do alles am Arsch? Des gibt's doch net. Ich heer die net, wart emol. Ja, wo is jetzt des wieder? Einstellungen. Sprache. Na. Wo is dann der Mist? Do is Default, ja, überhaupt nix mehr drin. Mikrofon, Broadcast. So, 2, 3, 4, Ton. Eingabegerät, Ausgabegerät. Des do. Heerst mich? Ja, ja, ich hör dich. Ah, jetzt heer ich dich aa. Mir hat's die ganzen Einstellungen zerlegt. Ich bin begeistert. Tu mir mol en Gfallen und schalt emol en Stream von YouTube bei mir ei. Weil ich muss die ganze Scheiße nochmol eistellen. Geht des grad bei dir oder spielst du? Ja, spielen tu ich schon, aber es geht auch, also. Ja, weil, wenn's funktioniert, dann schau mol schnell, ob des Glump flüssig rennt oder net oder was fehlt oder. Jetzt werst du dann doppelt heern. Brauchst grad bei uns schauen, do is eh der Link drin. Oben bei YouTube, ja. Aha. Hab ich gestern oder vorgestern en falschen, wie is dann der Ton überhaupt? Ah, scheiß Discord-Ton, der passt ja. Hat's jetzt dann? Ja, also ich hör dich. Also hier auf YouTube hör ich dich. Ist zwar ein bisschen laut, weil ich so auf 100 Prozent habe. Also ist von mir aus laut. Okay, der Ton vom Spiel oder ich? Na, ich seh, ach so. Du musst jetzt schauen, dass du YouTube-Ton drin hast und net Discord-Ton. Wart, ich mute mir mol, dass du, so, jetzt müssen mer's eigentlich nur übern Stream hören. Eins, zwei, drei, vier. Du kannst mit mir reden, ich hör dich. Ich dreh durch. Und hörst mich? Also ich hör dich. Und gut, schlecht? Gut. Hörst du den Wecker auch ticken? Irgendwelche Nebengeräusche? Wart emol, ich tipp jetzt do mol. Nö. Des derf mer jetzt net hören. Da is nix. Ah, gut. Was? Inkursionsrun, wer is dann des? Heit, jetzt? Ach, des sin die annern zwei. Muss ich ja noch schnell. Wart, ich komm gleich wieder. Ja. Ja, Jungs, servus. Ich muss leider passen. Mir hat's mei OBS zerlegt gestern. Ich muss des Ding neu einpegeln. Ich hab en falschen Knopf gedrückt und zack, alles weg, sogar von Vum Discord hat's mir sogar die Soundeinstellungen alles zerschreddert. Bin grad am Einstellen, es geht nix. Ach du Scheiße. Na ja, ja. Drück ich dir die Daumen, dass es klappt. Ja, hast du a wenig an Plan von dem Stream-Zeug aa net, gell? Wenig. Stream, ich hab jetzt, wie gesagt, erst damit angefangen. Na, weil ich hab das Zeug vom Nielsen angeschaut und der hat von dem, wenn's den kennst, kennst den? Nielsen 1489, glaub ich, heißt er. Der hat ganz gute, wie soll ich sagen, Tutorials für OBS, für Streaming, für weiß der Teufel was. Und der weiß, von was das er redt. Nur mein System is sehr speziell. Ich muss da alles a bissel, naja, a bissel anders mache. Aber der Ansatz is gut, falls du mal was wissen möchtest von der Materie. Ja, das ist gut. Ja, wie gesagt, ich fange jetzt da gerade an, so ein bisschen in die Materie überhaupt einzusteigen. Ja, ich meine, allein das Discord war ja am Anfang so ein Buch mit sieben Siegeln, ja. Oh ja. Aber so langsam fängt das an und ergibt Sinn. Na, dann is gut. Dann geh ich wieder zurück zum Mastermind. Ja, mach das. Okay, danke. Sorry, gell, das nächste Mal gern. Kein Thema. Ciao. Ciao. Ciao, bin ich wieder da. So, und Stream läuft und passt, oder wie? Ja, also ruckelt das Ding? Gut. Na, jetzt wart einmal. Ja, vom Bild her muss gestochen scharf sein. Das sollte eigentlich so ausschauen wie die Spielauflösung. Jetzt wart einmal, jetzt muss ich mich mal bewegen, weil Standbild is immer einfach. Dann schauen wir mal auf das da. Sieht sehr gut aus. Ja. Und der Rahmen, also oben die Schrift muss laufen, mein Logo muss sich drehen und genauso da, wo ich sitz, unter mir das Logo muss sich im Stream auch drehen. Da stockt nix, das lauft einwandfrei, oder wie? Also ich seh's schon so, als würde sich's bewegen, ja. So, jetzt schauen wir mal. Ja, lädt. Aha, ja, du siehst das zeitversetzt. Ich renn jetzt, das läuft. Ich mach jetzt da nur ein bissel. Ja. Is flüssig. Is okay. Is okay. Also es darf net pixelig sein, weil ich stream eigentlich in HD-Auflösung. Müsste funktionieren. Jetzt muss ich mal ein paar Gegner suchen und ein paar aufs Maul hauen. Ah, nee, das da. Ich hab meine Kappe vergessen. Oh Gott. Ja. Meine Frisur, Moment. Alles flüssig. Da ruckelt nichts. Ja, jetzt. Ah, jetzt hab ich meine Frisur wieder. Ruckelt nix. Ich weiß nicht, du bist jetzt wahrscheinlich noch, siehst du das schon, was ich mach? Die Terroristenkontrolle? Oder das hängt da hinten nach, gell? Na, wo is jetzt die hingekommen? Da is. Ah. Aber ein scheiß Bild an, Alter. Warum hab ich schon wieder keine Munition, verdammt? So leicht pixelig sieht's schon aus, aber ich hab's auch auf groß. Jetzt gerade. Ja, das soll ja auch so sein, wenn du auf groß hast, da soll kein Pixel und nix sein. Boah. Pixelig darf's auf gar keinen Fall sein. Weil dann muss ich nochmal was ändern. Es muss eigentlich so ausschauen wie bei Shoot, wenn er was streamt, weil ich hab nämlich die gleiche Grafikkarten. Wenn das net so ausschaut wie bei ihm, dann hab ich was falsch eingestellt. Weil der hat vom Streamen her das gleiche System, er hat nur den Vorteil, dass er auf der PlayStation zockt und über den PC streamt. Aber meine Grafikkarten, die hat jetzt 83 % Auslastung. Du musst es aber aa bei dir auf YouTube einstellen, gell? Die Auflösung einstellen. Also ich mach mal. Mach mal HD. Das Zahnradl, was unten ist, ne? Oh. Also, ich kann. HD 180p 60. Ja, genau. 180p. Und 60 Frames pro Minuten. Genau, das hab ich eingestellt. Das müsste eigentlich bringen. Und die Schrift oben sollte flüssig laufen und theoretisch sollte, ja, sollte. Da hab ich schon. Also ich hab auf höchste Stufe Qualität eingestellt. Aha. Und immer noch pixelig. Ah, jetzt sieht man's wahrscheinlich nicht. Warte mal. Ich muss grad was anderes anziehen, sonst krieg ich die Krise. Warum ist denn da die drin? Also ich hab mal einen Stream angemacht. Aha. Also bei mir auf Discord kannst du ja mal gucken, wie das aussieht. Ach so. Ach so, Moment. Hin und her streamen, jetzt wird's gleich mei Ding zerreißen. Wo haben wir denn da mal? Ja, das kann aber, dass das jetzt nicht ganz so flüssig läuft. Ja, so ein kleines bisschen. Ah, jetzt sieht man's wahrscheinlich nicht. Warte mal. Ja, der Ton ist aber auch nicht schlecht. Dass das bei mir, an mir auch liegt. Ah. Ja, dich hört man recht leise, gell, wenn's du redst. Im Stream. Ach so. Ach so, Moment. Oh, da kommst du voll durcheinander, hey. Bin ich denn jetzt hier? Ah, hier, jetzt hab ich dich wieder. Live. Aber jetzt rennt er wieder normal. Und wenn ich ins Spiel drüber. Ach, Scheiß, genau. Jetzt warte mal, jetzt mach ich mal OBS. An den Einstellungen liegen bei mir. Na, na, das haut schon hin so. Was? Alter, was hab ich da für einen Scheiß zusammengebaut? Da war doch die Scorpio drin. Ah, Scheiß. So, jetzt probieren wir's noch einmal. Dann schnappen wir den einmal. Ja, dann hat das. Ich weiß es nicht. Da ist die Scorpio jetzt. Ja. Ja, nur eine Portion Gegner, dass ich da gefällt nur wegen meiner Ratte. Hey, du Ratte. So. Aua. Wer schießt denn da auf mich? Er ist aber keine Sackratte, das kann nicht sein. Ich kann nicht zwei Sachen, ich kann mich nicht aufs Spiel konzentrieren und das andere schauen, Alter. Da fahr ich alle 5 Minuten um. Aber der Stream läuft ja jetzt halt mit 9000 Kilobits pro Sekunde und 60 Frames pro Sekunde. Du bist aber auch ziemlich leise bei mir. Leise? Ja, das liegt wahrscheinlich an Discord. Warte mal. Wo bist denn du? Da bist du. Ja, ich hab dich auf 44. Ja, Discord ist ja, das ist nicht interessant. Interessant ist, was im Stream für einen Ton raushaut, verstehst? Wir hüpfen da ständig hin und her, Mann. Ich hab keine Ahnung. Jetzt ist gerade einer raus. Ach, die anderen beiden sind raus. Die waren wohl mal gucken bei uns. Ach so, ja, bei denen hab ich's gesagt, die wollten eigentlich Ding Incursion laufen jetzt. Zumindest der annern hab ich gesagt, ich kann net, weil ich muss das einstellen, weißt du, weil uff Nacht, da hab ich kei Hirn net dafür. So. Ja, dann müsst es eigentlich passen. Schauen wir nochmal durch. Oh. Video, Ausgabe. Ja, Auflösung. Ja, ich hab mir vom Nils das angeschaut, das Video. Und hab's eigentlich so eingestellt, nur ich kann's net ganz so hochschrauben, wie er gesagt hat. Weil du brauchst Stream-Ausgabe. Ich hab praktisch im Stream das CBR drin. So, dann CQP. Ja, da, weißt du, das mit dem CQP auf Qualitätsregulierungsmethode, das wirst du net wissen, gell? Weil der Nee, keine Ahnung. Boah, scheiße. Ja. Okay. Wo is denn überhaupt mei Chat higekommen? Docs. Chat. Ja. Ja, genau. Da is er. Riechst du das? Lesen? Riechst du das? Was riechen? Ich stehe gerade in der Küche an einem riesengroßen Topf Soljanka. Hast die Kamera dabei? Nee. Oh, nee. Und das duftet so lecker. Ja, scheiße, ich hab schon wieder 100 Kilo. Zum Kotzen. Zwar 95 herunten von 130, aber es geht schon wieder nach oben. Ja. Okay. Ja, ich ess zu gerne, das is ein Fehler. Ja, ich bin bei 112. Ja, du bist größer wie ich. Einfach nicht, unter 110 komme ich einfach nicht im Moment. Ja, ja. Du bist ja größer wie ich. Ja, 1,80. Ja, eben. Ich hab nur en 75er. Aber trotzdem zu viel, was ich habe. Wenn der andere sagt, groß in dem Sinne von rund, ja. Also Rolf sagt immer großer zu mir. Ja, man denkt, ja, du hast mich ja schon so oft gesehen. So, also, ich weiß ja net, aber im Clan, da haben wir jetzt auf einmal so einen Haufen Leute drin. Das ist ja Wahnsinn. 43 Mitglieder. Wah! A hilft die Werbung, was, ich halt doch was auf YouTube. Sind zwar etliche, die auch drinne sind von anderen Clans jetzt. Aber net, also direkt im Spiel. Im Spiel hab ich 43 Mitglieder, also momentan. 43 Mitglieder. Ui. Das is voll vui. Geh noch mal auf Spielübersicht, bitte. Ja. Spielerübersicht, ja. Ja, nochmal Doppelklick. Und genau, oben. Ah, öffnen. Warte mal. Nee, war falsch. Ein Stück hoch. Da, da. Mitglieder online, da. Ja, da, genau. Da mal draufklicken, dass du das mal öffnest. Da hab ich schon. Mitglieder online. Nee, dass du da in diesen Reiter mal öffnest. Geh mal nach rechts. Genau, jetzt gehst du ein Stück hoch. Noch ein Stück. Musst langsam da, weil das verzögert sich ungefähr um 5, 6 Sekunden. Du hängst hinten auch, ich bin schon da, wo ich hingehör. Genau. Übersicht und Verwaltung. Wo bist du? Welches Level hast denn du? Ich hab 6822. Ah, gut, okay, ich hab einen Puffer. Ja. Da hast du einen Puffer. Aber schau dir das an, hey. Das ist Wahnsinn. Ja. Ein Österreicher is dazugekommen, den hab ich noch net getroffen gehabt. Is der schon, nein, da, Michi Maus AT. Ja, den hatte ich heute früh mal kurz drinne gesehen. Okay. Musst du mal anschreiben. Ah, kannst du das? Ja, du kannst das nochmal schauen, oder? Du hast ja einen Chief. Ja. Moin. Servus. Sind zwar viele erst auf 40, so wie da steht. Ja, das hab ich extra reingeschrieben. Ich wollt junge Spieler, weil die müssen sich jetzt ja vielleicht grad mit dem 40er Charakter eingeloggt haben, also es können auch mehr haben, weißt? Ja, ja. Aber ich hab gesagt, für alle Neuen, wenn's drin sind, helf ich gern und zieh's weiter, weil dann haben wir ein wenig eine Beschäftigung, wenn so ein Loch drin ist, weißt? Und das macht ja nix, muss ja net jeder en Zehntausender fahren, Alter. Nee, nee. Da kann einer mit 100, da ist zum Beispiel der Butchos, so wie er heißt, 4,75 hat der, der spielt wie e Sau. Also der spielt enorm gut. Ja. Ja, ich weiß net. Juri, oder? Ja, genau. Ja, ja, schon. Jetzt hammer die einteilt. Jetzt muss ich dann noch schauen, dass ich Twitch dazu bring. Ich hab jetzt e Grafikkartenauslastung von 85 %. Das Problem ist, wenn ich jetzt Twitch dazu tu, hört ma mei Grafikkarten nimmer mit da. Und da hab ich e 270er RTX. Ja, sollte eigentlich, also sollte reichen. Weil ich hab ja 1050er und krieg's hin. Aber net beides. Ich stream ja. Das ist grad meine Überlegung, das weiß ich nicht. Also Twitch alleine krieg ich auf jeden Fall hin. Ja, Twitch hat ja net die Auflösung als wie YouTube. Ich muss zuerst YouTube hiekriegen und das, so wie's jetzt ausschaut, der Ton passt im Video. Jetzt über Discord sowieso. Aber Mastermind hat gesagt, dass der Ton passt. Da hab ich jetzt drinnen drei Filter, en Kompressor, en Limiter und, boah, noch was. Und noch was. Ja, aber ich hab jetzt hier einfach Master seinen Stream angemacht und da seh ich dich ja. Ach so, ja. Das sieht doch ganz fein aus. Der Hintergrund ist halt ein bisschen gewöhnungsbedürftig, weil man das Spiel halt durchsieht. Ja, kann ja en annern nei tun. Meinst du, dass das besser ist? Na, man erkennt dich dann auf jeden Fall besser, wenn du dort quasi nicht das Spiel im Hintergrund hast. Ja. Das Gesicht ist ja schon mal bewegt und das Bild im Hintergrund bewegt sich jetzt auch gerade, was halt. Meinst du, das geht, wenn ich's größer mach? Warte mal. Ich würd das halt einfach, dass halt nicht das Spiel im Hintergrund ist, sondern dass du halt einfach einen festen Hintergrund hast, weißt du, irgendwie ein Bild oder, weißt du, was ich meine? Ja, ja. Nicht Bewegtes im Hintergrund. Weil ich glaub, das lenkt immer ganz schön ab. Ja, man muss mich ja net so sehen. So interessant bin ich net. Man soll ja aufs Spiel schauen. Ja, richtig, aber wenn du halt, ne, Streamer guckst, also ich möchte schon den Streamer erkennen, mit dem ich da gucke, weißt du? Ah. Ja, auch Zeit mit dir. Das ist eigentlich richtig, stimmt. Wenn ich da. Persönliche Meinung, ne? Also ja, mei, viele Meinungen, weißt du, du hast die Meinung, okay, an das hab ich noch gar net gedacht, dass das eigentlich so laufen könnte. Ne, dass du einfach irgendwie, weiß ich nicht, ein Division-Bild als Hintergrund hast, da sitzt du halt davor, weil aktuell sieht man ja quasi diesen Rahmen um dich herum, der aber eigentlich völlig störend ist, weil du ja eigentlich das Hintergrundbild ja streamst. Ja. Also, du selber bist quasi im Moment gerade, also für mich, wenn ich so flüchtig drüber gucke, ist es eigentlich mehr ein Störfaktor, weil dein Hintergrund sich halt mitbewegt. Ja. Das ist aber nur meine Meinung, ne? Also, wie gesagt, das muss jeder für sich selber entscheiden. Aber das ist gar net so blöd, was du von dir gibst. Ja, dann muss ich mal schauen. Manchmal hab ich auch meine hellen Momente. Ja. Aber wenn jetzt so ne, ja, jetzt pass auf. Ja, ja, ich gucke, ja. Ich sehe aber, du, jetzt hast du gerade irgendwie dein Loading Screen oder whatever. Naja, das ist der Chat-Screen. Du hast auf der rechten Seite en Chat eigentlich drinnen. Und na, da schreibt auch keiner nei, weil keiner online ist. Ja, aber so generell, jetzt sehe ich's besser, weil eben warst du zu dicht dran und man hat fast nur das drehende Logo gesehen. Ah ja, genau. Na, das ist der Pause-Screen, das passt alles noch net richtig. Da schaut jetzt die ganze Zeit rundum. Aber den meinte ich zum Beispiel nicht, den Hintergrund. Ich meine den Hintergrund, wo du in dem Fenster, ja, ja, wo du selber zu sehen bist. Da hinten. Ja. Jetzt, wo der Kopf von dem Charakter ist. Ja. Aber jetzt sieht man genau das, was ich meine, ne? Dieser Hintergrund, den du jetzt gerade aktuell siehst, ist mehr störend, finde ich. Ja, ja, ja. Jetzt muss ich mal schauen, ob ich da Wenn du einen festen Hintergrund hast, der sich halt nicht bewegt, ist es besser. Also für das Auge ist es nicht so anstrengend. Jetzt warte mal, da schauen wir mal, ob wir da was hinkriegen. Was haben wir denn da? Nehmen wir mal das da. Und das da. Ja, bisher passiert bei uns nichts. Na, Moment. Ich muss mir's erst aussuchen. Das vielleicht, Background. Okay, und dann erster und das da. Und wo hat jetzt auch Medienquelle? Ups. Ne? Oder du setzt dich halt nach rechts unten in die Ecke oder nach links unten in die Ecke, dann ist das auch angenehmer. Aber dadurch, dass du halt mitten im Bild bist, Warte mal. würde ich da im Hintergrund auf jeden Fall irgendwie was machen. Bin am Basteln. Ja, ja, ich seh's, ich seh's. Aber du bist jetzt schon mal viel, viel schärfer geworden. Das Das Einzige, was jetzt halt noch störend ist, ist deine Mütze, aber das liegt wahrscheinlich an dem Muster der Mütze, weil da weiß man ja mit dem Greenscreen. Weißt, ohne Mütze hab ich keine Frisur. Ey, du, ich bin selber Mützenträger, ne, aber deine Mütze hat halt ein Muster drauf, womit deine Hintergrund wohl nicht klarkommt so richtig. Okay. Sauber zum Beispiel. Ne, das ist auf jeden Fall für das Auge wesentlich angenehmer, als wenn du da die ganze Zeit das Spiel im Hintergrund hast. Muss ich kurz schauen. Wenn jetzt Division, da passt irgendwas nicht. Das muss ich kleiner machen. Oh ja, dein Greenscreen kommt mit deiner Mütze überhaupt nicht zurecht. Nein. Ja, aber prinzipiell ist das auf jeden Fall schon mal wesentlich angenehmer für das Auge, weil du bist besser zu erkennen. Man ist nicht so abgelenkt von dem, was hinter dir passiert. Das ist zwar auch noch nicht das Optimale, aber angenehmer, viel, viel angenehmer. Jetzt machst du dich vielleicht noch ein bisschen kleiner. So vom Kästchen an sich her. Ah, das ganze Kästchen. Genau, das komplette Kästchen, weil du bist gerade aktuell sehr groß und verdeckst halt sehr viel vom Ja, in dem soll's ja so sein. Das ist ja der Chatting-Screen. Ah, okay, okay. Ja, weißt, da soll's größer sein, dass man mich ja wirklich erkennen kann und was ich, ja, okay, so, ja. Passt. Ja, das ist auf jeden Fall angenehmer. So, weil dann passt das farblich ja zusammen irgendwie. Ja. Das sieht auf jeden Fall fürs Auge auf jeden Fall schon mal entspannter aus. Ja. Ich muss den Rahmen da drüber kriegen. Jetzt hab ich's. Ja, nicht ganz. Doch, ja, jetzt, es dauert immer ein paar Sekunden. So sieht gut aus. Jetzt hast du zwar oben und unten immer noch eine ganz, ganz, ganz schmale Lücke, aber dadurch, dass dieses Ding sich da im Kreis bewegt, fällt das ja nicht so auf. Also, passt das noch nicht, aber ist okay. Oben noch. Davor grault mich, wenn das mir mal meine Einstellung zerschießt, hab ich auf jeden Fall ein Problem, weil ich bin nicht in der Materie so tief drin, dass ich das alleine fix kriegen würde. Ja, ich krieg's schon hin, ich brauch halt Zeit und bei mir ist immer der Zeitfaktor scheiße, weißt? Ja, ja, das haben wir ja schon mitgekriegt, dass bei dir zeitlich immer ein bisschen begrenzt ist. Oh ja. Aber wisst ihr, wer das eine will, muss das andere mögen. Aha. Was hast du denn da für eine Dampe? Was ich, das ist eine. Ja, da dein Gerät. Halt mal in die Kamera. Vielleicht erkenn ich's von alleine. Ich hab auch richtig viel von den Scheiß hier stehen. Aber ich hab's damit leider nicht komplett geschafft, vom Rauchen wegzukommen. Zwar weitaus weniger. Und ich greif auch lieber zur Dampe, aber so ganz komplett ohne Tabak geht irgendwie nicht. Da hab ich mein Mikro ausgeschalten. Ganz ohne geht's nicht, ne? Aegis. Hab ich auch gehabt, also ich hab die größere gehabt. Nein, ich muss ja das in Taschen einschieben können, weißt schon. Ich hab die immer mit dabei im Hosensack, jetzt wenn das so ein riesen Oschi-Teil ist mit drei oder vier Akkus, dann ist mir das zu schwer. Mir ist das Ding eigentlich schon zu groß. Eine größer, die hat halt kleinere Akkus drinne, aber dafür halt zweie. Also die ist einfach nur ein bisschen länger von der Breite her. Hey, das Spiel ist ja komplett. Das Spiel hat sich verrutscht. Wo haben wir denn? Aber Aegis an sich ist eine sehr, sehr geile Dampe, die hab ich auch lange benutzt. Ich bin nur irgendwann auf Squonker umgestiegen, weil mir dieses ganze Befüllen und Auslaufen, was du halt im Sommer immer wieder mal hast, wenn's zu warm, Entschuldigung, zu warm wird, das geht mir auf den Sack. Deswegen hab ich mir einen Squonker geholt. Ich hab mein Liquid Reservoir unten drunter und drück das halt per Silikonflasche nach oben. Okay. Und halt, ich finde, dass die Tröpfler geschmacklich einfach noch mal eine ganze Ecke weiter sind wie die Tangs. Sind mit Sicherheit. Und deswegen bin ich halt einfach irgendwann beim Tröpfler geblieben. Jetzt pass auf. Halt leider keine. Jetzt nochmal wegen dem Stream. Muss dich schnell unterbrechen, weil ich gerade am Spekulieren bin. Weil ich hab ja da so Flammen, so Feuerpartikel. Ja. Was hältst du davon, wenn ich da einen Ton hinterleg, das wo wie Feuer knistert, so ganz leise? Auf gar keinen Fall. Nicht? Nee, das lenkt ab. Guck mal, Punkt 1, du hast den Spielsound, wenn du im Spiel bist. Punkt 2, du bist am Quatschen. Punkt 3, wenn du dann mal im Chat auf irgendwas reagierst, bist du abgelenkt von diesem Knistergeräusch. Also, wenn du gerade mal nichts machst und, sag ich mal, in den Standby gehst, dann kannst du da gerne Ton drunter legen. Aber während du beim Stream bist, würde ich das lassen. Ja, jetzt so im Livestream würde ich es nicht machen, aber jetzt halt zum Beispiel, wenn ich jetzt halt da Pause reindrück, da jetzt zum Beispiel ein Ton, genau. Und bei Break, do könnt ihr das net tun. Genau, das kannst du machen. Das auf jeden Fall. Ne? Also wenn du Break machst, ne, gerade so wie jetzt, ne, das Screen kommt, den kannst du gerne mit Ton unterlegen, aber wenn du selber irgendwas gerade im Spiel tust oder erklärst oder Sonstiges, sollte da kein Ton drunter sein. Weißt, wie lang dass ich mir angeschissen hab, bis ich den scheiß Startscreen so hingekriegt hab? Ich hab das Zeug selber gemacht. Meine Fresse. Ich hab's nicht selber gemacht, ne? Ich kann dir ja mal meinen Stream kurz anschmeißen und mal mein OBS aufmachen. Gar nicht so einfach. Ja, ist es auch nicht, ist es auch. Also ich brauchte komplett Hilfe, weil ich gar nicht verstanden habe. Master Theory da. Ich seh dein Desktop. Ja, ja, ist ja auch Sinn und Zweck. Mein OBS startet jetzt, sollte zumindest starten. Startet er? Er startet. Ja, so sieht mein OBS halt aus. Moment, du hast jetzt rechts unten den Optimierer eingeschalten. Nein, ich hab hier unten in der Taskleiste einfach mein OBS liegen. Na, aber da ist jetzt, der hat jetzt den gleichen Ding, hab ich nämlich auch, das ist der Razer Cortex. Der tut auf einmal dei Zeig optimieren, oder? Macht das, wenn du jetzt OBS anklickst, macht der, was macht der? Löscht er die Cache leer? Ja, ja, der macht den Cache immer leer. Und gibt halt unnötige Dateien frei, halt, wenn du irgendeinen Prozess im Hintergrund laufen hast, der halt nicht gerade gebraucht wird, dann reduziert er dort den Datenverbrauch und gibt dir die Daten jetzt hier zum Beispiel frei. Okay. Wenn ich jetzt Division starte, dann gibt er mir die Daten für Division mehr frei, weil er die, also ich hab so eingestellt, dass ich halt immer auf Leistung gehe. Ne, ich hab hier halt einfach nur die vier Kanäle. Na. Das ist halt mein, weil ich kann halt so machen, dass ich Discord zwar höre, aber ihr im Stream halt Discord keiner hört. Und das klicke ich einfach hier unten aus, fertig. Sag mal genau. Du hast den Discord extra drin, wie geht denn das? Tja, und da haben wir das große Problem. Ah, das war's nicht. Kann ich dir nicht wirklich genau sagen, aber ich hab ja die Dinger hier. Ne, ich brauch ja Hallo. Servus. Hallo. Einfach nur, ist ja gespeichert. Ich brauch ja quasi nur ringucken, ne? Also da kommst du online und da haben wir das große Problem. Was? Kann ich dir das Ah, ich seh das. Halt, wie gesagt, das ist halt so geregelt bei mir. Ich hab hier halt Discord, ich hab hier mein Mikrofon und ich hab das Mikrofon halt, womit ich halt im Chat rede. Aha. Und halt den Spielsound. Und wenn ich nicht will, dass man das Discord hört, so wie ich zum Beispiel, weil ich hasse das, irgendwo live zu sein, ich will das nicht, Aha. das Discord einfach leise, man hört mich zwar immer noch, ich kann auf den Chat reagieren, aber man hört nicht mehr, was aus dem Discord Ah, du hast die Discord als Quelle drin, seh ich grad. Genau, alles als Quellen. Du, also, geh mal auf Discord und tu mal auf Eigenschaften, dass ich seh, welche Quelle. Boah, das kann ich nicht lesen. Das wird übers Fenster übernommen, wenn ich jetzt ein Spiel Browserfenster, ist es ein Browserfenster? Ich muss wissen. Fenstertitel muss übereinstimmen. Ah ja, dann ist es über den Browser geregelt. Warte mal, das teste ich jetzt einmal. Browser. So, dann schauen wir mal. Ne, und ich füge jetzt hier quasi dann das Spiel ein, was ich spielen will. Na, nicht Browser. So ein Scheiß geredet. Das war's Falsche. Ne, so, jetzt zum Beispiel würde man alles hören. Also mich hören, euch hören. Aha. Ne, aber du hast ja immer Leute bei, die das halt vielleicht nicht unbedingt wollen. Dann drückst du hier einfach ruf, zack, das Discord ist aus. Man hört mich zwar noch reden, ihr hört mich auch, aber man hört euch nicht mehr. Audioausgabe, Aufnahme. Audioeingabe, Aufnahme. Audioausgabe, Aufnahme. Anwendungsaudioaufnahme, das ist es. Jetzt hab ich's. Genau, und hier drüben klicke ich einfach nur auf Stream starten und der Rest geht eigentlich schon alleine. Aha, jetzt pass auf. Aha. Und Discord Access Small Text. Ja, jetzt pass auf. Wie gesagt, ich hab halt leider auch nicht so den Plan davon. Für mich Und ist das jetzt halt alles noch Neuland. Ja. Und dadurch, dass ich halt nur eine 1050 hab, ist halt mit einer 1050 auch schwierig, einen Stream halt wirklich effektiv zu machen. Ja. Ich hab jetzt eine neue Grafikkarte, die kommt jetzt demnächst an. Wird mich aber wahrscheinlich trotzdem noch bis nächstes Jahr dauern, aber ich krieg jetzt eine 3080 und dann kann ich auch darüber nachdenken, mal einen Stream anzuschmeißen. Also richtig. Aha. So. Ne, aber halt mit meiner aktuellen Grafikkarte ist das halt einfach, die ist am Limit. Okay. Und das will ich halt nicht. Ich will meine Grafikkarte nicht so hart quälen. Ja. Wenn's hin ist, gibt's eine neue. Ja, und ansonsten viel mehr hab ich nicht. Aber ich hab jetzt das So 0815 bloß. Ja. Dass es läuft. Aber ist halt kein Schnickschnack drin. Also wenn du Schnickschnack haben willst, dann musst du dich leider an jemand anders wenden. Da kann ich dir überhaupt nicht bei. Ja, awwer des hab ich jetzt soweit schun selwer hiekriegt. Jetzt pass uff. Videoaufnahmegerät hab ich jetzt aa noch drin. Was is dann jetzt des? Ach, des is meine Kamera wahrscheinlich. Genau, deine Szenen sind dann halt deine Kamera wahrscheinlich und dein Spiel, weil Kamera hab selber ich, hab ich nicht. Ich hab halt en Desktop-Audio, weißt? Alles, was ich am Desktop mach, hört ma. Un wenn ich jetzt des ausmach, so. Ach so, ja, dann gehst uff YouTube rein. Das damit zusammenhängt, weil ich gerade OBS angemacht hab. Wenn ich jetzt OBS ausmachen würde, wäre das wahrscheinlich auch wieder alles gut. Nee, ich hab OBS laufen un en Discord, des is scheißegal. Du hast grad irgendwas nach unten geschoben. Irgendwas hattest du grad oben und deswegen war alles schwarz. Ach so, ja. Ja, über den Discord hab ich den Bildschirm an für YouTube. Weißt du? Ich streame. Ach so, du streamst, ja, okay, du streamst YouTube direkt und deswegen seh ich's nicht, weil ich Genau. streame ja nicht direkt irgendwas, sondern ich streame ja meinen Desktop. Bei mir siehst du aktuell alles, was ich mache. Ne, also, Genau. Und dadurch, ja, okay, dann ist klar, dass es ein schwarzes Bild gibt. Wenn er da was einstellt. Ja, aber prinzipiell viel mehr hab ich gar nicht gemacht. Also, ne, also eigentlich recht simpel. Okay. Un do mol en Boost einschalten. Monitor aus, ein. So, jetzt müsst ich's dann doppelt hören. Ne, sag mol. Und drüben füge ich dann halt das Spiel ein, was ich halt streamen will. Aha. Und das war's. Okay. Sag mol e bissel was. Hallo. Ach so, ich soll was sagen. Ich hab grad verstanden, zeig mal ein bisschen was. Bla, bla, bla. Bla, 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 bla. Jetzt hat er den Stream einfach ausgemacht, jetzt seh ich gar nichts mehr. Ja. Ich hab nix gehabt.